Nur damit du es weißt, Mike, Country ist wirklich nicht mein Ding. Ja, das sagen alle, bis sie den ersten Schritt machen. Hin zu Depri-Songs über Scheidung und Schmerz. Je schmerzhafter die Scheidung, desto besser der Song. Und diese Holly Collins ist die Beste, ja? Die Beste der Besten. Oh, dann muss sie ja gut sein. Killing Me With Too Much Kindness ist der größte Country seit 15 Jahren. Dann hat sie mehr Ex-Männer als du Frauen? Sieh sie eher als den Bob Marley des Country. Ja, das ginge vielleicht. Ich muss nur übersehen, dass sie nicht schwarz, männlich, tot oder Reggae-Sängerin ist. Aber sonst haben sie sehr viel gemeinsam. Ja, klar. Wie sang Holly? Killing me with too much kindness. Also, ich denke, Country Music ist zum Sterben schön.